Ein deutsches Märchen. Prinz Niesen. Es war einmal ein König und eine Königin, die eine große Party zu Ehren der Taufe ihres neugeborenen Sohnes Prinz Roland veranstalteten. Das Bankett fand in der großen Halle des Schlosses statt und bestand aus einer riesigen Auswahl an Speisen, das von Suppe, Kuchen, Punsch und natürlich das beste Erdbeertörtchen reichte. Die Königin hatte wie eine gute Gastgeberin das Geschehen im Auge behalten und mit einiger Sorge festgestellt, dass niemand auf der anderen Seite des Saals Erdbeertörtchen hatte. In diesem Moment eilte der Chefkoch, der ziemlich blass und besorgt aussah, durch die Menge und flüsterte ihr ins Ohr. Ihre Majestät, die Erdbeertörtchen sind überall aus. Die Königin wurde blass. Haben wir noch andere Backwaren? Ja, Eure Majestät. Dann lassen Sie sie sofort servieren. Der Koch zog sich zurück und die Königin rappelte sich auf. Nach wenigen Minuten dröhnte plötzlich eine Stimme. Wo ist mein Stück Erdbeertorte? Überrascht drehten sich alle um und fanden eine ältere Fee namens Malvolia, die mit in den Seiten gestemmten Armen auf ihr Erklärteller blickte. Die Königin eilte hinüber. Es tut mir sehr leid, Madame Malvolia, aber die Erdbeertörtchen sind aus. Du meinst, du hast nur genug für deine persönlichen Freunde gebacken? Wir werden sofort neue holen. Erdbeertorte, die die Königin selbst für ihre lieben Freunde gebacken hat. Aber für mich eine Fee des Alters und der Auszeichnung. Ein gewöhnliches Bäckerkleer. Ich bin von euch allen sehr beleidigt worden. Nein! Du sollst teuer für diese Demütigung bezahlen. Ich verfluche, dass jedes Mal, wenn der Prinz niest, etwas ändern wird. Bis. In diesem Moment wehte ein Nordwind böig durch die offenen Fenster der Halle und trug den letzten Satz von Malvolia weg. Malvolia schnippte dann mit den Fingern und verschwand vor den Augen der Leute. Ein Babyschrei war zu hören und der König und die Königin stürmten panisch dahin, wo ihr kleiner Sohn in seiner Wiege auf einer erhöhten Plattform am Kopfende der Halle lag. Das Gesicht des Prinzen war verzerrt und dann stieß er plötzlich ein schreckliches Niesen aus. Zu ihrem Entsetzen verwandelte sich der Hofastrologe in eine 8-Tage-Uhr. Wachen, nehmen Sie diese Uhr und hängen Sie sie in die Kammer der Kathedrale. Es gab ein Murmeln in der Menge, als 2 Wachen kamen und die Uhr wegtrugen. Das Bankett endete düster. Später ließen der König und die Königin Dr. Pfill kommen, der königliche Arzt. Was sollen wir machen, damit der Prinz nicht niesen tut, Doktor? Der Prinz muss vor Faktoren bewahrt werden, die Niesen verursachen, wie Zugluft, Erkältung und Pfeffer. Lassen Sie den Prinzen in einem speziellen Raum leben, in den niemand rein darf, bis er oder sie untersucht wurde und keimfeste Kleidung trägt. Wenn Ihre Majestät eine Burg in den Bergen hat, lassen Sie den Prinzen dorthin bringen, da es dort viel frische Luft gibt. Da ist der Turm des Goldenen Berges. Das ist ein schöner, gesunder Ort. Wie vereinbart wurde der Prinz bald in den Turm gebracht. Jahre vergingen. Niemand war in der Lage, Malvolias Zauber zu brechen, da der Wind den Hinweis auf seine Heilung weggetragen hatte. Leider war Malvolia ebenfalls verschwunden. Der Prinz war jetzt ein hübscher kleiner Junge. Erfahrene Lehrer brachten ihm Geschichten, Musik, Zeichen
Tanzen und all die anderen Dinge bei, die ein Prinz wissen sollte. Aber von wirklichem Leben wusste er fast nichts. Sein treuester Begleiter in diesen einsamen Jahren war ein Pudel namens Poldo, der außerordentlich gut Englisch sprach. Nie wurde ein freundlicheres, weiseres und hingebungsvolleres Tier gesehen. Eines Tages, kurz vor dem 21. Geburtstag des Prinzen, nieste der Prinz trotz der getroffenen Vorsichtsmaßnahmen 3-mal. Beim ersten Niesen verwandelten sich alle Hunde im Königreich außer Poldo in Katzen und alle Katzen in Hunde. Obwohl nichts ernst, war die Veränderung sichtlich seltsam und gegen die Natur. Alle Katzen kamen heraus und bellten die Leute an und jagten sie durch die Straßen, während die Hunde in der Küche unter dem Herd blieben und in der Speisekammer nach Mäusen Ausschau hielten. Um die Aufmerksamkeit ihrer Besitzer zu erregen, miauten und schnurrten die Hunde auch. Beim zweiten Niesen verwandelten sich alle älteren Herren über 70 in Bäume. Bei dieser plötzlichen Verwandlung schnappten die Leute in der Nähe nach Luft. Oh! Beim dritten Niesen wurden alle Menschen auf den Bildern im Kunstmuseum lebendig. Die verwirrten Faune, Satyren, Nymphen, römische Senatoren, längst tote Prominente und historische Persönlichkeiten blinzelten mit den Augen. Oh, was mache ich nur in diesem Bild? Es ist sehr eng hier. Ich weiß nicht, was mit euch ist, aber ich muss raus hier. Hallo, der Letzte, der aus diesem Bild herauskommt, ist eine lahme Schnecke. Dann schwebten sie alle aus den Bildern. Die armen und verwirrten königlichen Wachen bemühten sich, sie zu fangen, indem sie durch das Museum rannten. Währenddessen fühlte sich der Prinz unglücklich. Oh, was für ein Elend. Ich möchte nicht für den Rest meines Lebens hier eingesperrt sein. Obwohl er mutig war, legte er sich auf seine Couch und weinte vor Trauer. Plötzlich erschien Poldo. Warum weinst du, o Prinz? Dieses Schicksal. Ich kann es nicht ertragen, möglicherweise für immer in diesem Turm verbringen zu müssen und nie die Welt sehen kann. Poldo schwieg einige Minuten. Lieber Prinz, gib die Hoffnung nicht auf. Hast du jemals daran gedacht, meinen alten Meister, den Riesen des Nordpols, zu fragen, da der Nordwind mit ihm lebt? Der Riese hat eine große Truhe in seinem Palast voller Geheimnisse, die der Wind belauscht hat. Und vielleicht liegt der Schlüssel zu Malovias Zauber darunter. Wenn du einen warmen Mantel und 4 Stiefel für mich organisieren kannst, werde ich diese Reise für dich unternehmen und fragen. Wirst du das wirklich für mich tun? Ich werde dir sehr, sehr dankbar sein, wenn du eine Lösung für mich finden kannst für dies alles. Poldo nickte glücklich. Am nächsten Tag fertigte der königliche Schneider Poldo einen prächtigen Mantel und 4 prächtige Stiefel an. Poldo, jetzt in dieser warmen Kleidung gekleidet, verabschiedete sich und rannte nach Norden, bis der Prinz, der von seinem hohen Turm aus jede Ecke des Königreichs sehen konnte, ihn über den Hügel verschwanden sah. Ohne Rücksicht auf die gefährlichen Kreaturen überquerte Poldo den dunklen Wald und den mächtigen gefrorenen Ozean und blieb er stehen, als er am Palast des Riesen war. Als er eintrat, fand er den Riesen als großen, starken, gelbhaarigen Kerl, der eine Eiskrone und einen großen, weiten Mantel aus einem weichen, weißen Stoff trug, der auf einem riesigen Eiswürfel saß. Seine Helfer waren die Böen. Sie könnten am besten als seltsame, schattige Kreaturen beschrieben werden, die sich schnell hin und her bewegen, und seine Höflinge waren die Wirbelwinde und Stürme. Willkommen, Poldo. Was bringt dich hierher? Ich suche die Worte der Fee Malovia, die bei der Taufe von Prinz Ronaldo vom Nordwind mitgerissen wurden. Wenn ich die Worte habe, dann sei herzlich willkommen. Böen, bring bitte die Truhe der Geheimnisse hervor. Die
Die beiden Böen brachten die Truhe. Die Truhe bestand aus Stein und war mit Eisdiamanten eingefasst. Darin waren alle Geheimnisse eingeschlossen, sowie Geständnisse, Gelübde, fröhliches Lachen und einfache Worte, die der Wind gehört hatte. Und sicher lag in der Ecke der Truhe der Rest von Malvolias Zauber, eine Reihe kleiner altmodischer, staubiger Worte, die in der Luft schwebten. Die Worte lauteten: bis er jemanden findet, der mutig genug ist, ihn zu heiraten. Warum muss es immer die Ehe als Lösung sein? Warum kann es nicht sein, bis er jemanden findet, der so treu und ergeben ist wie ich? Poldo lernte die Worte auswendig. Vielen Dank, gütiger Herr. Ich muss jetzt gehen. Bitte schön. Poldo verließ den Palast und eilte nach Hause. Als er zum Palast des Königs kam, rannte er vor Freude bellend direkt in die privaten Gemächer des Königs, wo er die besorgten Eltern sah. »Oh, Poldo, komm her, mein guter Junge. Sag mir, hast du den letzten Teil des Satzes gefunden?« Ja, meine Königin. Der Zauber endet, wenn der Prinz heiratet. Erleichtert und begeistert dankte der König und die Königin Poldo, indem sie ihm eine riesige Umarmung gaben. Dann suchten sie nach einer schönen Prinzessin, um ihren Sohn zu verheiraten. Alle Prinzessinnen hatten jedoch Angst, den Prinzen zu heiraten und lehnten daher die Bitte ab, sehr zum Entsetzen der königlichen Paares. Schließlich war die einzige Prinzessin, die noch übrig war, eine Prinzessin, die selbst verzaubert war. Eine Fee hatte in einem Anfall von Wut ihr braunes Haar hellblau gefärbt und ihr eine fußlange Nase gegeben, nur weil die Prinzessin sie nicht bemerkt hatte, als sie damit beschäftigt war, sich im Spiegel zu bewundern. »Bitte verzeih mir, ich wollte dich nicht beleidigen.« »In Ordnung, ich vergebe dir. Du wirst frei von diesem Fluch sein, wenn einer deiner Lieben frei von seinem Fluch ist. Auf Wiedersehen.« Dieses unglückliche Mädchen war die einzige Prinzessin, die bereit war, den armen Prinzen Rolando zu akzeptieren. Das königliche Paar hatte keine andere Wahl, als zuzustimmen. Bald kam der Hochzeitstag. Der Prinz sah sehr hübsch aus und führte seine Braut zum Altar. Gerade als die Trauung zur Hälfte vorbei war, neigte der Prinz stark zum Niesen. Er bemühte sich zu kontrollieren, aber vergebens. Als der Prinz nieste, gab es einen Donner und alle sahen sich um zu sehen, was passiert war. Die Wirkung des Nieses war seltsam, da es genau zu dem Zeitpunkt aufgetreten war, als der Prinz halb verheiratet war. Die Katzen wurden wieder Hunde und die Hunde wurden Katzen. Die Ulmen wurden ältere Herren, die 8-Tage-Uhr wurde der Hofastrologe. Die armen römischen Senatoren, Phauen, Nymphen, Satyren, Prominente und historischen Persönlichkeiten kehrten zu ihren Bildern zurück. Und die Braut wurde wieder zu ihrem süßen, liebenswerten Selbst, genau wie die Fee gesagt hatte, war der Prinz für ihren geliebten Menschen frei von seinem Fluch geworden. Das bedeutete, dass sie jetzt auch frei von ihrem war. Erleichtert und glücklich nahmen alle die Zeremonie wieder auf und das Paar wurde verheiratet. Poldo war natürlich der Ehrengast, da er dem alten Sprichwort treu geblieben war. Ein Freund in der Not ist ein wahrer Freund.